Could be us. So back to what I was saying. Could be us. Jo Leute, was geht ab und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir hier auf meinem Kanal. Ja, heute gibt's ein Video nicht über meine Fidget Spinner, sondern heute gibt's ein Video endlich über mein Fidget Pad. Was ist ein Fidget Pad? Ein Fidget Pad ist eigentlich nur eine Kopie des Fidget Cubes, aber ja, eben in einer Form eines Gaming Controllers. Ja, dann würde ich sagen, schauen wir uns die Verpackung an und dann geht's zum Fidget Pad. An den Seiten, an beiden Seiten sehen wir die Funktionen, die das Fidget Pad kann. Unten steht Open, hinten drauf, ja, nichts Cooles mehr. Oben steht nochmal Fidget Pad, Work Class Home. Okay. Dann würde ich sagen, packen wir das Ding mal aus. Machen wir es mal schön auf. Und da kommen auch schon Smileys uns entgegen. Das ist lustig. Eine sehr gute Idee. Oh. So, jetzt haben wir das. Fidget Pad wird mitgeliefert mit einem Armband, für das ich zu klein bin. Oder für das ich zu große Hände habe. Oder für einfach nur für einen Schlüssel, dass wir das da dran hängen können. Rausgehen tut es eigentlich nicht so leicht. Das ist auch gut, sonst könnte er noch herumfliegen. Würde ich sagen, packen wir mal die 3 Sachen dahinter und schauen uns den Fidget Pad an. Oder das Fidget Pad. So. Wir haben hier an den Seiten 2 Knöpfe, die Sound machen. Und die 2 machen keine. Cool. Dann hier eine Rolle. Ja. Da unten auch. Die kann man einzeln drücken. Also die kann man einzeln drehen. Und die haben einen Sound. Dann hier noch den Joystick. Der liegt super so in der Hand, dann kann man so unter unterm Schreiben in Deutsch oder so einfach mal so herumspielen. Dann kommen wir auf die Rückseite. Da haben wir so einen Klickschalter. Den glaube ich kennen wir alle. Dann ja so eine Drehscheibe. Und jetzt kommen wir zum letzten. Und zwar so ein Viereck, das wir hinterziehen können, das dann so vorschnellt. Ja, dann würde ich sagen, was ist mit dem kleinen Unboxing des Fidget Pads. Wenn es euch gefallen hat, lasst auf jeden Fall einen Daumen nach oben da. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Could be us. So back to what I was saying. Could be us.